Also dann, jetzt. Nehmen Sie uns ganz persönlich als Ihre Energiequelle, dass Sie Ihren persönlichen... Jetzt schauen wir mal, ob die zwei ein bisschen reden können. Ja, Viktualienmarkt, wie ist die Stimmung? Ja, für die... Wovor hast du Schiss? Was gibt's noch zu grübeln? Was hast du gegen dich? Ich versteh dich nicht. Stimmt dich damit zu, dein Name ist ein Boxen. Der beste Mensch ist du, voll den großen Teppich auf, durch die Staffel von dein Haus. Du bist das Ding für mich und die Chöre singen für dich. Oh. Und die Chöre singen für dich. Dein Name ist ein Boxen. Der beste Mensch bist du und roll den roten Teppich auf. Durch die Stadt und vor dein Haus. Du bist das Ding für mich. Und die Chöre singen für dich. Oh. Jana, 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 du hast recht, es ist heiß hier im Wagen. Oh, Jana, Jana, du bist ja auch zu.
Prinz Dennis der Erste und ihre Lieblichkeit Prinzessin Janette die Erste von Neuhausen. Jetzt schauen wir mal, ob die zwei ein bisschen reden können. Ja, Viktualienmarkt, wie ist die Stimmung? Ja, finde ich super, dass so viele Kummer sind. Ich möchte ein Glücksbärchen sein, das wäre wunderbar. Ein Glücksbärchen sein, das ist doch sonnenklar. Ein Glücksbärchen sein, alles tun, was ein Glücksbärchen tut. Ich will kein Koch, kein Feuerwehrmann, fang nicht das Trompeter bei der Marschkapelle an. Ein Glücksbärchen möchte ich sein, so wie du. Ich möchte doch bloß ein Glücksbärchen sein. Hero Turtles, super starke Hero Turtles. Jeder kennt die Hero Turtles im Afterhour. Sie sind echt ein ultra heißes Team im Afterhour und immer etwas schlauer. You're gonna be the man, the soul without you.